Hallo miteinander, da ist XS19. Ich begrüße euch zu einem neuen Let's Play Together SwissSMP.ch. Das mal mit einer Superpiratin. Also ich bin die Nefschi, ich bin schon ein bisschen länger auf dem Server und habe nur den Plausch einmal mit dem Sefi, ein bisschen, also mit dem Exitus, ein bisschen Blödsinn zu machen. Ja, ich bin auf dem Server bekannt als Sephiroth 19, also ja, es kann mal rausrutschen, aber es ist kein Problem. Ich denke, die Leute wissen das. Ja, eben, wir sind ja so gute Piraten, gell? Ja. Wir wollen da natürlich auch noch ein Piratenboot erstellen. Und ich weiß leider nicht, wie das geht, auch wenn ich der beste Pirat ever bin, aber Also ich habe gerade gesehen, du hast ein bisschen mittelerfarbiges Holz. Ich hätte dunkles Holz noch dabei. Das würde ich noch lässig finden, so ein bisschen in Wasserhöhe, wie wenn es ein bisschen vollgesogen wäre, so von der Farbe her. Okay, ja. Kannst du mal einen Schuss haben, wenn du willst? Ja, ich gebe dir sonst auch gerade zwei Stacks von meinem. Aha. Ups, jetzt ist es im Wasser. So, So. super. Und jetzt, wie müssen wir anfangen? Wie hast du das bei dir gemacht? Also irgendwo einfach einmal die Länge bestimmen. Ups, nein, da kommt der Falsch. Einfach das Dunkle jetzt, hä? Ja, also ich habe etwa doppelt so lang wie breit gemacht. Ein Spürchen länger. Also im Prinzip könnte man dann gerade da mit der Breite anfangen. Also jetzt, grad über. Ja, grad über. Komm, wir machen da Handgelenk mal Pi, so, da hast du Was haben wir da? gut. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 1, 2, 3, Dann musst 4, du 5, 6, ja, Ja, da fast. bist du schon viel zu weit. Ah, nein, stimmt, ja. 14 durch 2, 7, hä? Ui. Gut. Ja, aber das gibt ein Riesenteil. Das ist 3, richtig, 4, du. 5, 6, ups, ja, nein, also gerade ankommen an der Wand will ich nicht. Wo, Logo, der Mitteldings, hä? Das ist die Mitte, ja. Ah, ja, Logo. Ja, warte mal, nein, jetzt machen wir es eh falsch. Es muss ja halb so breit sein wie lang. Ja, Dann ich bin kann ich da einfach ein bisschen übereifrig. Ich kann, nein, ich Nein, lass mich bei übereifrig dir, sein. dann haben wir einfach Zeiten. Okay. So. Also jetzt haben wir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perfekt. Perfekt, okay. Okay. Und jetzt? Da. Upsla. Und jetzt machen wir mal einfach den Grund und dann tun wir nachher gegen aufbauen. Okay. Ich habe gerade So, voll Lags. ja. Ganz kurz geschwind. Ja, so ist besser. So ist besser. Okay, wir können weitermachen, sorry. Okay. Und schon wieder abgesackt. Ah! Egal, wir bauen jetzt einfach das Schiff. Also, Nefschi baut, ich schaue zu, weil ich bin ja der mächtige Pirat. Der Auftraggeber. Der Auftraggeber. Ah, weißt du was, wenn wir noch eine Workbench in die Nähe holen? Ja, warte, ich mache rasch eine. So. Für die Slabs und so. Jetzt einmal, genau. Ich stelle sie gerade da hin. Ja, genau. Okay. Das auch noch, die Linie fertig machen? Ja. Gut. Oh. Also, wenn wir die erste Höhe noch dunkel machen oder lieber schon hell? Ja, es ist ja so im Sumpf, da können wir eigentlich schon noch dunkel machen, oder? Gut. Ja, das ist wahr. Das ist richtig ein Und dann müssen wir uns dreckiges einfach... Genau. Dann müssen wir uns einfach noch überlegen, ob wir wollen einfach nur Bullaugen machen oder auch noch Dispenser, Kanonen. Ja, also, Ein ich weiss eben nicht, ob wir das Material schon da haben für Dispensers, aber ich brauche dann schon richtige Kanonen. Ich meine, einen richtigen Pirat, oder? Gell? Cobblestones, ein Bogen. Ja, Bogen habe ich keinen. Noch grad meine. Ja, ich habe einen dabei. Stärke 2 würde ich ungern investieren. Weißt du das? Wirkt sich das auf den Dispenser aus, wenn man einen stärkeren Bogen drin hat? Nicht, oder? Hätte ich jetzt noch nie etwas gehört. Ist aber noch eine spannende Frage. Gell, gell? Ja. So, jetzt kommen wir den Mut zu der Workbench. Ja, das ist jetzt wirklich super. Schaut nach hinten, kommen wir noch. Hinten rauf kommen wir noch. Okay, warte, dann Ja, mach ich's wenn wir nicht zuerst kaputt. einmal noch eine Leiter machen, dass wir dann auch raufkommen. Ja, das wollte ich gerade wollen. Eine Strickleiter. So. Ja, das geht leider nicht, aber das wär geil, mal so eine Strickleiter ins Texture Pack reinnehmen, genau für so etwas. Soll ich Leiterli machen? Ja, braucht ja nicht viel. Okay. Ja, bei dir sieht's eben noch stylisch aus an der Seite. Oh. Gut. So. Das wird jetzt, wie heisst es vorne? Bug, oder? Der Bug, ja. Gut. Und jetzt gehen wir am Rumpf. Also im Ah, Prinzip können wir Rumpf. den ja genau gleich machen. Wie machst du So. denn? Eins gegen raus, noch? Ja. Gut. Darum habe ich jetzt vorher nochmal müssen ein bisschen abhacken. Ja. Also so, mache ich das richtig? Ja. Jetzt wird's dunkel, ich muss Fackeln haben, sonst sehe ich nichts. Hast du ein paar? Mhm. Ja, Die ich würde richtigen jetzt auch nicht unbedingt Piratenfackeln. Jawohl. Ja. Ich würde jetzt auch nicht unbedingt mit einem Creeper rumkiefeln, wer darf spielen und wer nicht. Ja, gell. Die Creepers wollen immer unseren Spass haben. Ich habe einen Bogen. Die können wir nicht machen. Ui, ui, ui. Gerade ein Riesenlag. So. Jetzt ist es gut. Ist jetzt schon eine Leiter dran? Ich bin schon wieder Ja. in Schwierigkeiten. Ja, ich habe 3 gemacht, mal an der einen Seite. Ja, super. So, wie weit führen? Oh, jetzt habe ich den. Oh nein, jetzt bin ich gerade spät gekommen, ich will reinschupfen. Zu Spoing. Zu Spoing. Mich reinschupfen? Was ist denn das? Du, aber weißt du was? Ja, was? Jetzt bin ich mir gerade am Überlegen, bei mir ist das Schiff gerade auf und darum geht's mit Leitern. Wenn du jetzt gegen raus machst, dann müssen wir uns noch etwas anderes. Oder geht euch das mit Lianen? Ja. Hast du schon irgendwie Lianen, eine Schere oder Nein, etwas? nein, gar nicht. Aber wir könnten rasch machen, wir haben dort drinnen. Hast du noch Eisen? Dabei nicht, aber ich glaube, es hat drinnen in unserem Hauptlager vom Let's Play. Sollte haben. Können wir doch mal büchseln? Mhm. So. Ja, hoi Zombie, was machst denn du da drin? Achtung, Zombie! Es ist wieder ein Zombie weniger auf der Welt. Oh nein, es hat doch nur noch wenig. Es ist, Ich die sind füttere es so ungern. Ja, wir haben genug auf dem Server, die Zombies füttern, gell? Ja, ich finde auch. Gut, ich nehme schnell vom Eisen und mache mir schnell eine Schere. Mhm. Ich weiss jetzt halt Gut. gar nicht, wie es ist, wenn ich höre Spinnen, wenn ein Block überhängend ist, weißt du, du kannst ja nicht einfach freihängende Lianen durch. Eben, das nimmt mich Achtung, Wunder, ob man Spinne irgendwie hinter kann dir! raufpumpen. Spinne hinter dir! Willst du echt du mich in Ruhe lassen, du Keib? Da ist noch eine. So. Komm. Ja komm, probier's. Sonst ertränk dich. Fieses Ding. Oh. Ja, die Lags. Ich weiss grad nicht, an was es liegt. So, jetzt kann ich schnell auf die andere Seite, wo du bereits gegen raus gebaut hast. Und jetzt bin ich gespannt, ob man dann da raufkommt mit der Liane. Ja, ich kann mir aber vorstellen, dass das nicht klappt. Na gut, es muss natürlich zuerst noch runterwachsen. Mhm. Ah, du kannst... Ah nein, überhängen natürlich nicht. Ja, eben nicht. Ich probier's mal. Nein, geht nicht. Achtung, einer ist ein Creeper. Ich glaub, auf deiner Seite, ja. Der Ich hab grad hat genau jetzt einen Pfeil bekommen. Ah. Ja, getroffen. Wehe, du schaust mich an, dann kommst du dran. Und tschüss. Oh nein, ich hab meinen letzten Pfeil jetzt aufgezogen. Darf man dich nicht anschauen? Wirst du denn grad hässig? Yeah, die Creepers. Und die Piraten. Hey. Ich bin lieber Pirat. Ein Süßwasserpirat. Nein. Das ist richtig. Ja. Oh. Ein knallharter Süßwasserpirat. Gell? Jetzt gibt's Los, Nefschi, töten für mich. Krieg. Dann geh aber den Pfeil holen, dann hast du wieder. Nein, schon gut. Du machst alles für mich, das ist tipptopp für mich. Also, Bodyguard. Ja. Nefschi-Guard. Nefschi-Guard. Der Nefschi-Rat. So. Oh. Sieht doch mal gut aus, hä? Würde ich sagen. Mhm. Ah. Ja, komm. Ups. Und Plunsch. Wieder reingefallen? Ja, ich bin Spezialist in so Sachen. Darum habe ich Au, au, gesagt, au. würde ich kein Flugzeug bauen. Ich gehe eh nur oben aber die ganze Zeit. Das ist einfach nicht für mich. Los, Nefschi, töten! Gut, super. Irgendjemand greift mich noch an. Hilfe! Hele, hinter dir Spinne! So, So, jetzt habe ich auch mal etwas können machen. Ja genau. Lass doch da mal noch für den Moment offen, bis wir da einen sehen, Mach ich. wie es läuft. Ei, So, ei, Sir! dann, okay, es schellt an der Tür. Okay. Moment schnell. So, da sind wir wieder. Real Life geht natürlich vor. Gell? Auf jeden Fall. Ausser es sind Zeugen Jehovas. Nein. So, jetzt mache ich einmal da, dass wir können nachher den Mast setzen. Ah, cool. Ja, Was willst du denn, zweifarbig wird's richtig Zweimaster? geil. Ja, würde ich schon sagen. Finde ich auch lässig. Oh, haben die noch Vögeli? Ah, Nein, das sind Meersäule. mehr. Immer wenn jemand heimkommt, ist ein wärmer. Die sind kamerageil. Die wollen auch auftreten. Ja, ist doch okay. Wie heisst es? Der Schuschi und die Lilusch. Ja. Oh, herzig. Schuscherlilusch. So, Ich jetzt mach muss ich mal, neues Holz haben. was für eine Farbe brauchst du? Oh Nein, nein. ich han noch ein bisschen. Was ist? Es gibt keine dunklen Stege. Die Stege sehen immer noch alle gleich Aha, ja, aus. natürlich, ja. So doof. Was sagen da rauf? Workbench kommt ja dann nachher noch weg. Oh, du baust oben mir grad zu. Warte, was? Ja, eben. Es gibt dann dort unten keine Hütte und oben Ich mach kommt da dann eben langsam grad der Mast. Der mächtige Mast. Der mächtige Mast. Fangst du So. gerade an, oder was? Ah, ich hab Also jetzt ich mal würde die Stege Baumstämme gemacht. für den Mast nehmen, weil es sind ja immer Baumstämme gewesen bei diesen Holzschiffen. Gut. Also ein ganz grosser gerader Stamm. Ich hab grad keine mehr. Ich habe noch dunkles, also das Fichtenholz, ganz dunkel. Ausser du willst lieber ein bisschen vom Helleren. Ich habe jetzt gerade da geholt. Wir können ja zwei verschiedene machen. Ich habe nur 8 vom Normalen. Wie viel hast du vom? Ich habe noch ein ganzes Deck. Okay, dann machen wir den grösser mit ihm. Okay. Und ich mache da eine Petite-Maste. Workbench muss ich erst wegnehmen. Dann müssen wir uns noch etwas Hübsches einfallen lassen für, als unser Wappen. Als Ich glaub, Wappen. Totenkopf ist noch ein bisschen schwierig zu machen. Ich will so einen Creeper-Kopf. Oder das Gefährlichste wäre halt so ein Nefschi-Kopf. Das ist da ja Ja, nicht da. das ist das Gefährlichste, da hast du recht. Da habe ich immer Angst. Ah, nein. Okay, jetzt kommt mir der Baum ein bisschen zu nahe da. So. Gut, jetzt müssen wir hinten machen wir ein bisschen höher. Und vorne kannst du den Slabs hin tun. Okay, ja, ich mach grad mal die Slabs da. Das hat bei dir super ausgesehen. Ich höre schon wieder eine Spinne. Ja, ich auch. Siehst du den Lauf? Tada! Das sagt er immer, wenn er am Atlantis zeigen ist. In dem Fall ist er in Atlantis. Ja, das ist doch eine lässige Idee, Atlantis. Heute habe ich auch überlegt, ob ich mal mitmachen soll. So, da ist das Slabs her, gell? Genau. Gut. Und dann Oh nein. machen wir... Jetzt brauche ich... Hast du noch feurige Stege? Ja, eine. Ja, Wahnsinn. Okay, danke. Mach ich auch noch 2, 3, hä? Ja. 3, Kannst leider nur 4 aufs Mal machen. Oh Mann. Weil jetzt geht's natürlich zum Kapitän auf. Der braucht's ein bisschen spezieller. Ich brauch's ein bisschen spezieller, So, weil ich bin der täusch dich Kapitän. nicht, gell? Weißt du, wer der Kapitän ist? Willst du meutern? Ich mein, du Jetzt kannst schon? Du kannst ja mal für eine kurze Zeit jetzt Kapitän sein, aber ich werde das Schiff eh erntern. Also, Ah ja. ja, es tut mir leid. Seht ihr, Leute, mit so jemandem spiele ich zusammen, also es ist nicht zum Sagen. Nein, nein, du. Aber es ist schon ein bisschen tragisch, dass du schon anfängst zu meutern, bevor überhaupt da das Schiff fertig ist. He? Ich tu nicht meutern, ich tu klarlegen, wer der Chef ist. Okay, Entschuldigung, ich bin stiller Chef. Nein, nicht dort. Weißt du, da wird's erhöht, dass der Kapitän einen guten Blick hat. Ach Geht jetzt so, da die ah ja, Stege stimmt, rauf? sorry. Also, wenn man es so machen will, wie ich's will. Oui, mon Capitaine. Alles klar, mon Capitaine. Ich bin schon Nein, ich bin still. der Baumeister, ich bin der Baumeister. Du bist der Kapitän. Ist gut? Ja, perfekt. Also, wenn du der Baumeister bist So, und ich der Kapitän, tu ich mal Hey, eine Spinne ist da. Schau was mal. machen wir mit dieser Spinne? Ich will drauf reiten. Mach doch. Ich komme nicht drauf. Ah, geh heim. So, zum Teufel, wo du Ah, schau, hergekommen bist. die XP habe ich bekommen, Hm. danke. Ah ja, hast du im Fall gewusst, dass du die Einzige bist, gsi, die so viel EP bekommen hat vom Ender Dragon? Ja, ich habe dann nachher plötzlich gedacht, wo die Reaktionen gekommen sind. Aber ich habe keine Ahnung, wieso. Ich weiß auch nicht. Ich glaube, Den einen habe ich gesehen, ein bisschen in der grünen EXP rumrennen. Und dann eigentlich bin ich in der Nähe gestanden, aber ich habe eigentlich nicht realisiert, dass ich da irgendwie wie mehr gesogen habe. Ja, ich habe es recht lustig gefunden. So alles, wow, Level 28, wow, Level 29, wow. Ah, das habe ich alles gar nicht Nefschi. gelesen gehabt. Wow, ich bin Level 78. So alle, Ich habe mich hier keinen was? Schlag getroffen. Ah, herrlich. Jetzt kommt da noch eine Reihe Blöcke, oder? Jawohl, jetzt da steht der Kapitän dann drauf. Ich? Ja, das tun wir dann noch genauer abklären. Ich werde sicher wieder totgeschlagen. Wir haben schon bei den Nefschi auf dem Schiff schon jenste Blutspuren verloren, gell? Ja, das ist tragisch. Ja, der Kampf mit Fleisch und Setzling, gell? Das ist knallhart, knallhart. So, Also ich jetzt fühle mich schon könnten wir richtig doch kapitänisch. da den Kapitänsteil machen. Mhm. Das Steuerrad und so. Tust du in der Mitte ein Slabby machen, das ein bisschen erhöht ist, dann sieht es gar nicht schlecht aus. Und dann können wir da auf der Seite vielleicht noch einen Stegen rein tun. Tö, tö, tö. Oh, wenn du dann anfängst zu singen, ich bin der König der Welt, dann nehme ich den Pfeilbogen führen, ist gut. Ja, das Lied kenne ich glaube nicht einmal so. Also Nein, ich er hat weiß es ja jetzt nicht gerade nicht gesungen. welches. Nein, bei Titanic. Ah, den Film habe ich nie gesehen, sorry, da muss Echt? ich. Ja. Hat er einen kurzen Anfall von Grössenwahn gehabt und ich bin der König der Welt. Tja, der So auf Leo. dem Schiff. Wenn wir dann noch Hager rundherum machen. Nein, jetzt müssen wir zuerst was machen. Ah, ist, Ja, das ist Baustelle noch. Ich bin gerade am Schauen, wie es jetzt da weitergeht eigentlich. jetzt tue ich mal versuchen raufzukommen. Oder Nein, ja, das ne? geht nicht, das geht Ah. nicht. Auch mal mit dem rechten Gump geht's. Mit dem Gump? Mit dem rechten Gump, aber dann brauche ich noch ein bisschen mehr Dings, Lianen. Ja, ne? Weil jetzt Okay. ist natürlich das Schiff höher geworden. Ja, das wird. Ui, der greift Da ist ja ja! der Rainer. Nefschi, der greift ja! Hinter die Liane sehen sie im Fall nicht. Sie greifen dich nicht an, wenn Ja, du hinter Liane bist. aber der kommt jetzt mit dem Pfeil zu spüren, oder? Schau, er flüchtet, hast du gesehen? Schau Ja, jetzt. der hat Ha, Angst. Nefschi schlägt ihn in die Flucht. Und tschüss. Perfekt machst du das. Eigentlich sollte ich eine Kanone haben, nicht einfach nur einen miesen Pfeilbogen. Ja, voll, gell? So eine Muskete. So. Oder ich will einen Skin mit einem Entermesser zwischen den Zähnen. Das wäre geil, ja. Es gibt's doch sicher irgendwo. Nein. Ja, eh. Und sonst kannst du einen von diesen Leuten anfragen. Es gibt Leute, die machen unglaubliche Sachen mit diesen Skins. Ja. Ah, da ist noch ein Fehler. So, mal schauen. Jetzt siehst du mich dann von hinten enteren, oder wie sagt man? Enter, Enteren. wie eine Taste auf dem Computer. Wirklich? Mhm. Waha, nein, das Leben stört. Das lebe ich. Ja, ich Warte aus Versehen einen jetzt. Fehlbau gemacht. Ich tue noch mal da einen an. Warte jetzt mal schnell. Mhm. Und dann da. Nein, Ja, warte, ich nehme ihn gerade weg. irgendwie ist es ein bisschen schwierig. Wenn ich es treffe. Schau jetzt, schau. Nein, fast. Ah! Gesehen. Ich habe es wieder weggenommen. So, Na, jetzt gibt und es schon wieder zwei, weil ich jump. Läckchen habe. Ach, Geht's nicht, Ski? nein, es geht nicht. Ai, ai, ai. Ja, weißt du, mit Gumpen. Ich und Gumpen. Ich habe meine Qualitäten, Gumpen gehören nicht dazu. Dafür Schiff bauen. Gell? Wie? Dafür Schiff bauen. Schiffbau, Bodyguard, es gibt vieles. Seffis verjagen. Also, Etwas von meinem Schiffer, ja, der Blutspuren hinterlassen. Also Exitusse. Genau. Die Mehrzahl von Exitus ist recht traurig. Der Exitus, weil er zu wenig erwähnt wird. Nein, die Weil er vergessen geht. Mehrzahl von einem Exitus. Exitusser. Ja, oder Exitusse. Ah, traurig, aber wahr. So, also das Nein, Schiff jetzt ist kann ich wieder eigentlich. Ich bin zufrieden, du darfst weggehen. Danke. Ja, ist gut, danke. Jetzt Jetzt gehört's wird mir. gekämpft. Jetzt geht es dann langsam los, ich sag dir's. Nein. Aber weißt du, das könnte man machen, dass man nicht muss gumpen. Dort unten so einen, wie heissen die Teiler? Da die Lilienblätter, da die Seerosenblätter. Ah ja, klar, los. Jetzt versuche ich das gerade mal schnell. Wo bist du? Ich sehe, ah, da bist du immer noch am Rumwuseln. Ja. Ich versuche wieder aufs Schiff zu kommen. So, Achtung und rauf. Ja, aber es sieht noch richtig cool aus. Weißt du, so ein verlassenes Schiff und so. Ja, einfach dort oben kommt man nicht weiter wegen des Webstones. Tja. Wir müssen wahrscheinlich da rauf. Ja, dann machen wir dort unseren Aufgang. Genau. Aber ich finde, es sieht dann schon noch lässig aus, so die Lianen drauf. Eben, Ach, mega. gemein. Schaffst du das oder bin nur ich noch Ja. unten? Wenn wir das noch ein bisschen perfektionieren. Ja, weißt du, ich bin einfach ein Pirat. Ich hab's im Blut. Das ist nicht fair. Ah, jetzt So, bin ich da. ui. Wo bist du, Werkzeug? Wo bist du? Ich bin am Kapitänssitz. Nein, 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 nein. Au. Nefschi. Ja. Nein, das bin nicht ich, ich bin unschuldig. Ich block So. dich tot. Jetzt gibt's noch eine Kapitänskajüte. Du, wir sind schon bei 20 Minuten. Ich glaub, das müssen wir in einem anderen Part machen. Okay, dann gibt's den Mast und Segel und Kajüte. Ja, da gibt's Einfach sowieso noch das viel zu nächste tun. Mal. Ja. Einfach das nächste Mal. Gut. In Leute, dem ich hoffe, es Fall. hat euch gefallen. Wir wünschen euch alles Gute. Bis zum nächsten Mal. Peace. Bis zum nächsten Mal. Nein, du wirst nicht rauskommen. Du Ich hast muss mal schnell gemeutert. am